Auto oder Velo. Ich wohne im Wiliberg und da bin ich auf ein Auto angewiesen. Ländler oder Rap, ganz klar Ländler. Mir gefällt unsere Volksmusik in der Schweiz. 1. Mai oder 1. August, auch das ganz klar 1. August. Unser Land hat einen Geburtstag und ich selber auch. Land oder Stadt, da muss ich sagen, beides ist schön. Ich komme vom Land, aber der Stadt gefällt es mir. Zürich oder Bern? Bern finde ich die schönste Stadt, ist die Bundesstadt von der Schweiz. Fußball oder Eishockey? Als junger Mann bin ich ein begeisterter Fußballer gewesen, darum ganz klar Fußball. Sommer oder Winter, mir gefallen alle 4 Jahreszeiten sehr gut. Grenzkontrolle oder freie Einreise, ganz klar Grenzkontrolle. Wir sehen Probleme, die es gibt, wenn man grenzenlos durch Europa durch kann reisen. Ganz klar das Buch. Ich habe gerne etwas in der Hand, wenn ich es lese, eine Zeitung oder ein Buch. Englisch oder Französisch. Ich habe mal ein halbes Jahr dürfen das Bio der Fachhochschule Französisch unterrichten. Seitdem kann ich das gut, darum ganz klar Französisch.